Novena zu Ehren der heiligen Theresia, siebenter Tag, zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deine so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deine so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deine so sehr geliebten Braut. Nuwene zur Ehre der heiligen Theresia vom Kinde Jesu. Neuntägige Andacht zur allerheiligsten Dreifaltigkeit, um auf die Fürbitte der heiligen Theresia vom Kinde Jesu besondere Gnaden zu erlangen. Ewiger Vater, im Himmel krönest du diejenigen, wie wir auf Erden freu gedient haben. Sieh, welch reine Liebe die heilige Theresia vom Kinde Jesu dir allzeit erwies. Und wie sie in kindlichem Vertrauen hoffte. Du würdest, wenn sie einst im Himmel sei, ihren Willen ebenso vollbringen, wie sie deinen Willen stets auf Erden vollbrachte. Zeige dich, darum ihrem Bitten geneigt. Und würdige dich, mich durch ihre Fürbitte zu erhören. Vater, unser im Himmel, geheiligt werde dein Name. Dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen. Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes. Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenbürgen deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. O liebenswürdigster Jesus, du ewiger Sohn des Vaters. Du hast versprochen, selbst die Kleinsten, dem Nächsten in deinem Namen erwiesenen Dienste zu belohnen. Lücke gnädig herab auf deine kleine Braut, die heilige Theresia vom Kind der Jesu. Alle Zeit zeigte sie einen Regeneifer für das Heil der Seelen. So viel Gutes hat sie hier auf Erden verrichtet, so viel Schmerzen heldenmütig erlitten. Erhöre daher gnädig ihr glühendes Verlangen, vom Himmel aus Gutes zu tun auf Erden. Und verleihe mir durch ihre Fürbitte die Gnaden, um die ich inständig bitte. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name. Dein Reich komme, dein Wille geschehe wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist Gebenedeit unter den Frauen. Und Gebenedeit ist die Frucht deines Leibes. Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Gott, Heiliger Geist, du hast deine Gnaden und Gaben, so reichlich der Seele der Heiligen Theresia vom Kinder Jesu mitgeteilt und sie zu hoher Vollkommenheit geführt. Sieh, mit welcher Treue sie all deinen Einsprechungen alle Zeit folgte. Um Gedenke ihres Versprechens. Sie werde vom Himmel aus Rosen Gnaden auf die Erde herabfallen lassen. Oh, so wolle mir deshalb durch ihre Fürbitte jene Gnaden verlieren, die ich für mich erflehe, damit dieses ihr Versprechen erfüllt werde. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. O kleine heilige Theresia vom Kinde Jesu, du warst in der so kurzen Zeit deines Erdenlebens ein Spiegel engelgleicher Keuschheit, heldenmütiger Liebe und treuer Hingabe an Gott. Jetzt erfreust du dich im Himmel, des Lohnes deiner Tugenden. Ich bitte dich, blicke voll Mitleid auf mich, Janita, der ich auf deine Güte vertraue. Lege Fürsprache für mich ein, bei der unbefleckten Jungfrau Maria, der Königin des Himmels. Du wirst ja ihre bevorzugte Blume genannt. Dir lächelte sie zu, am Morgen deines Lebens. Diese meine gütige Mutter vermag ja alles beim Herzen ihres göttlichen Sohnes. So bitte darum für mich. Sie wolle mir jene Gnaden erlangen, die ich so inständig begehre und mit besonderen Segnungen für mich dieselben begleiten. Sie wolle mich stärken und trösten mein ganzes Leben hindurch. Sie wolle mir ihre besondere Hilfe verleihen in der Todesstunde und mich geleiten zu einer glückseligen Ewigkeit. Amen. Salve Regina. Sei gegrüßt, O Königin, Mutter der Barmherzigkeit. Du unser Leben, unsere Wonne und unsere Hoffnung sei gegrüßt. Zu dir rufen wir, Verwandte Kinder Ewas. Zu dir seufzen wir, trauernd und weinend in diesem Tale der Tränen. Wohlanden, du unsere Fürsprecherin, wende deine barmherzigen Augen uns zu und nach diesem Elend zeige uns Jesus die gebenedeite Frucht deines Leibes. O gütige, o milde, o süße Jungfrau Maria. O himmlischer Vater, durch die heilige Theresia vom Kinder Jesu willst du der Welt wieder jene barmherzige Liebe mitteilen, die dein göttliches Herz erfüllt und jenes kindliche Vertrauen, das man zu dir hegen muss. Würdige dich den Ruhm und die Macht dafür bitte deiner kleinen Tochter und treuen Dienerin zu vermehren, damit sie dir täglich viele Seelen zuführe, die dich ewig preisen werden. O heilige kleine Theresia, du Freude des Herzens Jesu, du Liebling, unsere lieben Frau vom Berge Kamel, bitte für uns, lass deinen Rosenregen in reichem Maße auf uns herabfließen. Erlange uns von Gott die Gnaden, die wir von seiner großen Güte erwarten. und wird dein Wunsch, Gutes zu tun, auf Erden erfüllt werden. Amen. Weheakt an die barmherzige Liebe Gottes. Das geistliche Leben der heiligen Theresia vom Kind Jesu kann nicht gedacht werden, ohne ihre Hingabe an die barmherzige Liebe Gottes und die gänzliche Hinopferung ihrer selbst. Litanei zur heiligen Theresia Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel, erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöse der Welt, erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist, erbarme dich unser. Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser. Heilige Maria, bitte für uns. Heilige Theresia, du Braut Jesu Christi, bitte für uns. Heilige Theresia, du Freude deiner Eltern, bitte für uns. Heilige Theresia, du Vorbild der Kinder, bitte für uns. Heilige Theresia, du Zierde der Erstkommunikanten, bitte für uns. Heilige Theresia, du ganz voll Liebe zu Jesus im heiligsten Altarssakrament, bitte für uns. Heilige Theresia, du innige Verehrerin der Gottesmutter, bitte für uns. Heilige Theresia, du mystische Blume der Vollkommenheit, bitte für uns. Heilige Theresia, du Kind nach dem Herzen Gottes, bitte für uns. Heilige Theresia, du Rose der Liebe, bitte für uns. Heilige Theresia, du Lilie der Unschuld, bitte für uns. Heilige Theresia, du Vorbild der Armut, bitte für uns. Heilige Theresia, du Muster des Gehorsams, bitte für uns. Heilige Theresia, du Zierde des Ordensstandes, bitte für uns. Heilige Theresia, ein Brand vom Verlangen nach dem Martyrium, bitte für uns. Heilige Theresia, voll Vertrauen auf Gottes Vorsehung, bitte für uns. Heilige Theresia, erfüllt vom Opfergeist für die Priester, bitte für uns. Heilige Theresia, du Patronin des Missionswerkes, bitte für uns. Heilige Theresia, du Trösterin der Kranken, bitte für uns. Heilige Theresia, du Stütze der Kleinmütigen, bitte für uns. Heilige Theresia, du Zuflucht der Bedrängten, bitte für uns. Heilige Theresia, du Führerin der Seelen, bitte für uns. Heilige Theresia, du Lehrerin des Weges der geistigen Kindheit, bitte für uns. Heilige Theresia, du Hoffnung der Sünder, bitte für uns. Heilige Theresia, du Schrecken der bösen Geister, bitte für uns. Heilige Theresia, du Helferin in allen Anliegen, bitte für uns. O Lamm Gottes, dass du hinwegnimmst die Sünden der Welt. Verschone uns, O Herr. O du Lamm Gottes, dass du hinwegnimmst die Sünden der Welt. Erhöre uns, O Herr. O du Lamm Gottes, dass du hinwegnimmst die Sünden der Welt. Erbarme dich, unser, O Herr. Bitte für uns, o heilige Theresia, vom Kinde Jesu. Auf das wir würdig werdende Verheißung in Christi. Lass uns beten, O Herr, der du gesagt hast, wenn ihr nicht werdet wie die Kinder, werdet ihr nicht in das Himmelreich eingehen. Beleih uns, wir bitten dich, der heiligen Jungfrau Theresia, in Demut und in Einfall des Herzens. Also zu folgen, dass wir die ewigen Belohnungen erhalten mögen. Der du lebst und regierst von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. Amen. Liebes Blamm Rosenkranz, zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, wie wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mein Gott, ich glaube an dich. Weil du unendlich gut bist. Mein Gott, ich hoffe auf dich. Weil du unendlich barmherzig bist. Mein Gott, ich liebe dich. Weil du über alles lebenswürdig bist. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, wie wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. In dem Gnaden wirken deine Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnaden wirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, wie wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sie dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit, Amen Gelobt sei Jesus Christus In Ewigkeit, Amen Maria mit dem Kindelieb Uns allen deinen Segen gib